Ja, Sie sind hier richtig, bei Musculus. Heute mit einem etwas anderen Thema, nämlich Gastrostomie bei Muskelerkrankungen. Ja, Sie haben richtig gehört, Gastrostomie und nicht Gastronomie. Was es damit auf sich hat, das erklärt uns heute ein Kinder- und Jugendchirurg aus dem Klinikum Donaustadt in Wien. Herzlich willkommen, Dr. Thomas Benköppen. Schönen guten Morgen, wir sind am Vormittag. Ich freue mich, hier zu sein. Schön, dass Sie da sind. Sie sind ja, wie schon erwähnt, in der Kinder- und Jugendchirurgie zu Hause und haben in diesem Zusammenhang ein besonderes Operationsverfahren entwickelt, über das wir sicher noch reden werden, etwas später. Jetzt reden wir mal im Allgemeinen über Gastrostomie und im Besonderen im Zusammenhang mit neuromuskulären Erkrankungen. Was sind denn hier die Indikatoren? Die Indikationen für eine Gastrostomie, die stellt niemals der Kinderchirurg alleine, sondern das wird immer, denken Sie daran, wie viele Menschen beteiligt sind, sich um diese Kinder zu kümmern. Pflege, Ärzte, Betreuerinnen und die Familie und die Eltern. Es gibt hier eine Reihe von Faktoren, die Einfluss nehmen. Wenn man die grob zusammenfasst und die entsprechend europäischen Leitlinien auch nennt, dann wären das die Bereitstellung von enteraler Ernährung über einen kurz- oder langfristigen Zeitrahmen. Der bedeutet auch kurzfristig von mehr als 3 bis 6 Wochen, wenn die Menschen nicht in der Lage sind, sich über den Mund zu ernähren. Vor allem dann in Kombination, wenn Schluckstörungen oder Schluckschwierigkeiten vorhanden sind. Da gibt es den englischen Ausdruck unsafe swallow. Ich kann den nicht wirklich gut übersetzen, aber das fasst es ganz gut zusammen. Wenn es Bedenken gibt, die Kinder über eine nasogastrale Sonde zu ernähren. Nasogastral heißt, das kennen Sie sicher, das ist die typische Magensondenernährung, die Sie im Spital immer wieder sehen, wo eine Sonde über die Nase direkt in den Magen eingeführt wird. Und ein Aspekt, der nicht zu vernachlässigen ist die Dauer, wie lange braucht ein Mensch am Tag, um sich zu ernähren. Ich habe viel mit Familien zu tun, wo die Eltern das als normal sehen, dass sie sagen, ich habe 6, 7 Stunden am Tag, wo ich kleinste Mengen versuche, meinem Kind zu geben. Und die das auch als Versagen sehen, dass sie nicht in der Lage sind, die Kinder über den Mund zu ernähren. Und die europäische Leitlinie nimmt dazu auch Stellung und sagt, wenn es über 3 Stunden am Tag dauert, eine adäquate Menge an Kalorien zu verabreichen, dann wäre das ein Grund, auch darüber nachzudenken, die Kinder über eine Sonde zu ernähren. Man mutet mir als Laien ja immer wieder Begriffe zu, mit denen ich dann zu kämpfen habe, aber ich werde mich bemühen. Welche Unterschiede bestehen denn zwischen einer, Achtung, perkutanen endoskopischen Gastrostomie und einer chirurgischen Gastrostomie? Der Unterschied ist 1979 groß geworden, weil da haben sich 2 Menschen zusammengetan. Man sagt, wenn sich 2 Chirurgen zusammentun, dann können mitunter auch geniale Dinge entstehen. Und da waren es sogar ein erwachsener Chirurg und ein Kinderchirurg, die in Cleveland die PEG-Implantation entwickelt haben. Und zwar ist denen aufgefallen, wenn man bei einem kleinen Kind ein Gastroskop in den Magen gibt, dann leuchtet dieser Magen hell auf, überhaupt wenn der Umgebungsraum abgedunkelt wird. Und das war die Geburtsstunde der endoskopisch gesetzten Gastrostomie. Gastrostomie ist der Zugang in den Magen und die chirurgische Implantation davor bedeutete, dass man einen kleinen Schnitt im Oberbauch benötigte, sich dann einen Punkt an der Magenvorderwand gesucht hat und in diesen Punkt dann durch die Haut eine Sonde eingebracht hat, um Menschen ernähren zu können. Und das Revolutionäre in dieser Publikation oder Ende der 70er Jahre war, dass man dies durch einen Stich direkt durch die Haut in den Magen gemacht hat. Und die Sonden, die man dazu verwendet oder jetzt verwendet, sind diese Sonden. Sie brauchen irgendein Hindernis, damit dieser Schlauch dann nicht aus dem Magen wieder herausfällt. Und das sind entweder Andruckplatten, so wie ich die hier in der Hand habe. Die Andruckplatte, wenn das der Magen ist, diese Andruckplatte verhindert, dass der Schlauch aus dem Magen wieder rausfällt. Diese Platte kann auch ein Ballon sein. In Bemühen, dass man gleich im ersten Eingriff auch einen Ballon implantieren kann, hat es dann Weiterentwicklungen dieser Gastrostomie oder dieser PEG-Sonden gegeben. Es gibt die offene Methode, also die offene angelegte chirurgische Gastrostomie und die perkutan endoskopische, die PEG, die im Rahmen einer Gastroskopie, also einer Magenspiegelung angelegt wird. Und als Weiterentwicklung
um eine mögliche Problematik, nämlich die Verletzung von umliegenden Organen, zu vermeiden. Es ist nämlich der linke Leberlappen, der über dem Magen liegt, und der Dickdarm, der vor dem Magen liegt, der im Rahmen dieser endoskopischen Implantation, wenn der Magen komplett aufgeblasen wird, dann abweicht, um diese Verletzungen zu vermeiden, die auch bei einer PEC-Implantation in einem sehr geringen Ausmaß auftreten, sind dann Weiterentwicklungen gemacht worden, wie zum Beispiel die laparoskopisch assistierte Laparoskopie. Bedeutet, Sie haben einen operativen Eingriff, wo über ganz kleine Hautschnitte Zugriff zur Bauchhöhle ermöglicht wird. Und hier können Sie über Einbringen einer Videokamera sehen, wo diese Organe sind, nämlich der Dickdarm und der linke Leberlappen und die Milz. Und hier zu einer sicheren Implantation von Sonden, Ernährungssonden. In dem Fall kann man dann gleich Ballonkatheter implantieren, um dies zu bewerkstelligen. Ein großes Problem bei neuromuskulär erkrankten Kindern ist das häufige Erbrechen. Sie haben mir in einem Vorgespräch von einer neuen Operationsmethode erklärt, die Sie entwickelt haben. Wo sind denn hier die Herausforderungen? Das ist eine häufig gestellte Frage, nämlich es geht auch um die Entscheidungsfindung. Brauchen diese Kinder neben der Implantation einer Ernährungssonde auch gleichzeitig einen Eingriff, der das Erbrechen verändert, nämlich beendet im Sinne einer Antirefluxchirurgie? Diese Antirefluxchirurgie bedeutet, dass man eine Operation am Magen durchführt und am Eingang des Magens eine Falte operativ kreiert, und diese Falte verhindert ein Rückfließen von Mageninhalt in die Speiseröhre und verbindet somit den Reflux. Die Neuentwicklung ist ein Kompliment, das wir machen, das ich aber zurückweisen muss, leider. Es ist keine Neuentwicklung. Das, was wir im Donauspital oder in der Klinik Donaustadt seit 1,5 Jahren machen, ist, dass wir diese Antirefluxchirurgie, die auch im Kindesalter seit längerer Zeit standardmäßig als minimalinvasive Chirurgie durchgeführt wird, dass wir diese in roboterassistierter Technik am Da Vinci-Roboter durchführen, und das hier mit sehr guten Ergebnissen und mit vor allem das, was die Erholungsphase der Kinder danach betrifft. Das heißt, wir haben eine Kombination aus beiden bei ausgewählten Kindern, nämlich die Implantation der Ernährungssonde plus der gleichzeitigen Durchführung einer Antirefluxchirurgie und der Implantation des Ballonkatheters in einem Schritt. Welche Kriterien sollten jetzt bei einer Entscheidung über die richtige Art der Gastrostomie berücksichtigt werden? Wenn es um die Methode geht, bedeutet, dass die offene Chirurgie nur mehr in Ausnahmefällen zur Anwendung kommt. In denen Fällen, wo man Bedenken oder begründeten Verdacht hat, dass die normale Anatomie nicht gegeben ist, wie zum Beispiel nach chirurgischen Eingriffen oder bei ausgeprägten Veränderungen im Bereich der Wirbelsäule, wie zum Beispiel bei Skoliosen. Hier möchte man die Komplikation, Dickdarm oder Leber zu verletzen, minimieren, und hier kommt die laparoskopisch assistierte Gastrostomie mitunter zum Einsatz. Die perkutan endoskopische, also die klassische PEC-Anlage, ist die Methode der Wahl, egal in welchem Alter und egal in welcher Gewichtsklasse. Welche Maßnahmen können jetzt helfen, Komplikationen wie Infektionen oder Verstopfung der Sonde zu vermeiden? Erstens, dass wenn Sie über die Sonde ernähren, dass Sie immer darauf achten, dass Sie nachspülen. Normale Flüssigkeiten, Leitungswasser sind da kein Problem. Wenn sie wirklich verstopft sind, ist ein Hausmittel, dass man kohlensäurehaltige Getränke gibt, wie zum Beispiel Mineralwasser oder das berühmte dunkel gefärbte kohlensäurehaltige Cola, und das in der Sonde stehen lässt, und man sieht dann, dass die dann das relativ gut auflösen. Bei Sonden wie die man nicht ohne Narkose tauschen kann, ist das ein größeres Problem als bei den Ballonkathetern. Also zur Erinnerung, das sind die statt der Platte einen Ballon am Ende haben. Wenn die verstopfen, kann man die auch ohne Narkose jederzeit schmerzarm oder auch schmerzfrei für die Kinder tauschen. Das heißt, wenn das Ballonsystem ein Problem hat, kann man das ganz einfach tauschen. Wie wirkt sich eine Gastrostomie auf die Lebensqualität und den Alltag der Betroffenen aus? Dazu muss man sagen, dass die ersten Tage nach der Implantation ein gewisses Fremdkörpergefühl und unter anderem auch Schmerzen haben können. Nur die Schmerzen sind so ausgeprägt, dass sie mit
herkömmliche Schmerztherapie, wie zum Beispiel nur Reflexsaft oder Zäpfchen, sehr, sehr, sehr gut beherrschbar sind. Um diese erste Phase besser zu bewerkstelligen, geben wir den Kindern im Rahmen der Implantation eine Lokalanästhesie um den Bereich, wo die Sonde gestochen wird. Und was wir beobachten im Verlauf ist, dass die Kinder immer mehr dieses Fremdkörpergefühl verlieren. Die ersten Zeichen sind, dass sie sich dann auch beginnen, wieder auf den Bauch zu drehen und keine Schonhaltung mehr einnehmen. Und die Eltern sind in weiterer Folge eigentlich sehr zufrieden. Und das zeigen auch Patientenumfragen, wo die Eltern eigentlich einen hohen Zufriedenheitsgrad nach dieser Implantation zeigen. Gibt es neue technologische Entwicklungen oder weniger invasive Alternativen zur klassischen Gastrostomie? Ja, die Weiterentwicklungen, das Ziel war, die Anzahl der Narkosen zu reduzieren. Wenn Sie sich erinnern, wenn ich diese PEC implantiere, dann brauche ich bei den Kindern eine zweite Narkose, um diese Andruckplatte zu entfernen. Hier gab es Weiterentwicklungen von Systemen, um gleich als ersten Eingriff einen Ballonkatheter zu implantieren. Das ist die sogenannte Push-PEC-Technik, wo aber dafür Sorge getragen werden muss, dass die Magenvorderwand an der Bauchdecke fixiert ist. Hierzu werden 3 T-förmige Fixationsnähte durch die Bauchdecke in den Magen gestochen, um halbwegs kontrollieren zu können, wo diese Einstiche sind, erfolgt dies in endoskopischer Sicht. Das heißt, bei liegendem Gastroskop sticht man von außen diese drei Haltenähte ein und im Zentrum dieser Haltenähte wird ein Ballonkatheter implantiert, der nach 4 bis 6 Wochen auch wieder getauscht werden kann. Die Nähte oder diese Fixateure haben an der Außenseite so kleine Platten, die man bei Kindern nach 2 Wochen einfach abschneiden kann. Das sind resorbierbare Fäden und die korrespondierenden Äquivalente innen, das heißt jene Dinge, die den Magen innen nach vorne halten, die sind winzig klein und die werden einfach mit dem Stuhl dann ausgeschieden. Das klingt alles sehr komplex und wenn man Ihnen so auf die Finger schaut beim Operieren, dann sieht man auch, dass es dafür sehr viel Geschick braucht. Dafür und für Ihre weitere Arbeit alles Gute und danke, dass Sie heute bei uns waren. Vielen Dank, schönen Vormittag. Das war's wieder mit Musculus, heute zum Thema Gastrostomie bei Muskelerkrankungen. Schön, dass auch Sie wieder mit dabei waren. Wie immer in der Infobox der Link www.muskelforschung.at. Wir freuen uns auch wie immer auf ein Gefällt mir oder ein Abo unseres Kanals. Und denken Sie bitte immer dran, Wissen hilft.